In dieser ruhigen Naturbeobachtung geht es um den wunderschönen Klapperstorch. Wir befinden uns in Deutschlands einzigem Aue-Nationalpark. Diese Landschaften sind regelmäßig überflutet und ständig im Wandel. Ihre Böden sind besonders fruchtbar und nährstoffreich. Ideal für den Weißstorch, der nun wieder aus seinem Winterquartier zurückgekehrt ist. Störche singen nicht, sie klappern. Das Klappern dient generell der Kommunikation, aber auch der Abwehr von Feinden oder als Warnsignal. Der Partner wird klappernd begrüßt und zur Balzzeit im März und April wird geklappert, bis die Nester beben. Gerade beim Klappern konnten wir den nicht sehr stark ausgeprägten Kehlsack sehen. Er dient der Körpertemperaturregulierung und Abkühlung. Der Kehlsack verstärkt das Klappergeräusch und der Storch kann darin Wasser einlagern, um zum Beispiel die Küken im Nest mit Wasser zu versorgen. Mit seinen langen Beinen wartet und stolziert er scheinbar mühelos durch die sumpfigen Feuchtgebiete. Seinen scharfen, großen Augen entgeht nichts. Sobald er etwas Essbares entdeckt, bleibt er stehen und schlägt blitzschnell mit seinem Schnabel zu. Es muss nicht immer Frosch sein. Auf dem Speiseplan stehen auch Mäuse, Regenwürmer, Insekten, Fische und anderes Kleingetier. Hauptsache, er deckt seinen täglichen Nahrungsbedarf von etwa 700 Gramm. Störche zählen mit fast 1 Meter Körpergröße zu den größten Vögeln Deutschlands. Ihre Flügelspannweite beträgt bis zu 2 Meter. Der Storch ist ein Segelflieger und nutzt warme Aufwinde, um sich energiesparend durch die Luft tragen zu lassen. Der Storch ist zurück und mit ihm der Frühling. Seit jeher gilt er als Symbol für Glück und Segen.